NASA-Countdown für Mondmission Artemis 2. Axiom Space unter Druck, Mondanzüge zu schwer für lange Einsätze. 40 Jahre Challenger, die NASA gedenkt der Opfer. Neue Starship-Startplanung. OHB und Rheinmetall wollen Bundeswehrkonstellationen bauen. Und das neue Startfenster von ESA Aerospace. Das und noch mehr mit allen Hintergründen schauen wir uns heute an. Herzlich willkommen zu Senkrechtstarter, dein Space Update auf Deutsch. Ja, Artemis 2 ist in der finalen Vorbereitungsphase. Die 4 Astronauten, der Kommandant Reed Wiseman, Victor Glover, Christina Koch und der Kanadier Jeremy Hansen, die haben ihre erste Woche in der offiziellen Quarantäne absolviert. Diese 2-wöchige Phase, die stellt unter anderem sicher, dass die Crew vor dem 10-tägigen Flug infektionsfrei bleibt. Wird ja eine Freiflugbahn um den Mond auf halbem Weg umdrehen, ist da ja nicht. Wenn die Crew die erste Woche ihrer offiziellen Quarantäne hinter sich hat, sollte eigentlich am 29. Januar der entscheidende letzte Hardware-Test vor dem Flug anlaufen. Die sogenannte Wet Dress Rehearsal, zu Deutsch nasse Generalprobe. Die könnte begonnen haben, wenn du das hier siehst, obwohl ich wegen des Wetters aktuell eher auf Anfang der Woche tippen würde. Nasse Generalprobe, das Nass bezieht sich hier auf das Betanken der Rakete mit kryogenen Betriebsstoffen, Wasserstoff und Sauerstoff. Bei diesem 49-stündigen Testlauf wird die SLS-Rakete auf der Startrampe komplett betankt und der Countdown bis kurz vor Start simuliert. Ein Erfolg der Generalprobe, der ist absolut Voraussetzung für den Start der Rakete. Das gilt umso mehr, da jetzt Menschen mitfliegen. 2600 Tonnen wiegt das Ding auf der Startrampe. Fast alles Zeug, das gern exotherm reagiert. Da würde ich auch vorher gern sehen wollen, dass das Ding gut betankt und auch enttankt werden kann. Und obwohl die Betriebsstoffe tiefkalt sind, hat wohl das aktuell kalte Wetter in Florida den Teams einen Strich durch die Rechnung gemacht. Für Samstag, den 31. Januar und dann Sonntag für den 1.2. sind für das Kennedy Space Center Minusgrade angesagt. Eines der Wetterkriterien für den Start verlangt, dass nicht mit der Betankung begonnen werden darf, wenn die Durchschnittstemperatur an mehreren Stellen an der Rakete unter 41,4 Grad Fahrenheit sinkt. Das sind etwa 5 Grad Celsius. Wenn ich das hier aufnehme, wurde der Start der Wet Dress Rehearsal gerade um 48 Stunden auf den Sonntag verschoben. Während das erste Betanken der über 98 Meter hohen SLS-Rakete für Artemis 2 wohl noch bis Anfang nächster Woche auf sich warten lässt, wurden bereits letzte Woche die beiden Feststoffmotoren betankt. Moritz, du Experte, Feststoffbooster, die werden noch nicht betankt, die werden in der Fabrik befüllt. Ja und nein. Hintergrund, die Schubvektorsteuerung, die bekommt ihren Hydraulikdruck aus einer Hydrazin gefeuerten Turbine. Ja, und die Tanks für diese APUs, die wurden jetzt befüllt. Bis auf das Wetter jetzt für die Generalprobe läuft sie erstaunlich rund bei Artemis 2. Ihr erinnert euch vielleicht noch an Artemis 1, da wurde unsere Geduld ja bei vielen Einzelschritten immer wieder auf die Probe gestellt. Sollte jetzt bei der Generalprobe alles gut laufen, dann wäre das erste Startfenster dann ab 6. Februar und es wäre dann bis zum 12. Februar offen. Sollte das verpasst werden, soll es ähnlich lange Startfenster dann im März und April geben. Sehr viel an Artemis 2 ist symbolträchtig. Was ich als Apollo-Fan ja cool finde, die Flagge der abgesagten Apollo 18 Mission, die wird nach über 50 Jahren endlich ihren Weg zum Mond finden. Wenn auch nicht eingerammt. Eine Landung mit Menschen ist ja erst bei Artemis 3 geplant. Die ehemalige NASA-Astronautin Kate Rubins, die warnt vor extremen körperlichen Belastungen bei den kommenden Artemis-Mondmissionen. In einer Stellungnahme vor Experten kritisiert sie die aktuellen Mondanzüge von Axiom Space als noch nicht ausgereift. Laut Rubins seien die Anzüge zwar beweglicher als die Modelle der Apollo-Ära, jedoch aufgrund ihres hohen Gewichts von über 130 Kilogramm eine enorme physische Herausforderung. Im Kontrast dazu der Apollo-Mondanzug, der hatte etwas über 90 Kilogramm. Dementsprechend verglich Rubins einen 8-stündigen Außeneinsatz auf dem Mond mit dem Lauf zweier Marathons hintereinander. Trotz moderner Materialien bleibe die Beweglichkeit insbesondere beim Bücken für Gesteinsproben sammeln ein kritisches Problem. Zudem erschwere der ungünstige Schwerpunkt des Gleichgewichts in der geringen Mondgravitation. Während NASA-Kollegen wie Mike Barrett die Fortschritte bei den Tests betonen, mahnt Rubins, dass die physische Belastung weit über das hinausgeht, was Astronauten von der Internationalen Raumstation gewohnt sind. Die Einsatzbereitschaft der Mondanzüge gilt neben der Landersysteme von SpaceX und Blue Origin als zeitkritischster Faktor für die geplante Landung im Jahr 2028. Jedes Jahr im Januar, da hält die NASA inne, um derjenigen zu gedenken, die im Dienst der Raumfahrt ihr Leben verloren haben. Am 22. Januar diesen Jahres, da fand der NASA Day of Remembrance statt. Ein würdiges, stilles Gedenken an die Astronautenteams, die bei tragischen Unfällen ums Leben gekommen sind. Im Zentrum stehen dabei die Besatzung von Apollo 1, Space Shuttle Challenger und Space Shuttle Columbia. Deren Verlust nicht nur menschliche Tragödien waren, sondern die Raumfahrt auch nachhaltig prägten. Das Jahr 2026 markiert zudem den 40. Jahrestag der Challenger-Katastrophe, was dem Erinnern zusätzliche Bedeutung verliehen hat. In der Starbase laufen die Vorbereitungen für den allerersten Flug eines Starship Block 3 Systems auf Hochtouren. Der SpaceX-Chef kündigte einen Start des ersten Starship V3 jetzt für in etwa 6 Wochen an.
Der für den Flug vorgesehene Booster 19, der steht kurz vor dem Cryo-Test in der Massey's Testanlage, während Chip 39 ebenfalls für Tests einschließlich eines Static Fires dorthin gebracht werden soll. Beide sollen danach zum neuen Pad, wo erstmals ein Block 3 System auf dem neuen Startplatz vollständig integriert und gestartet werden soll. Wenn SpaceX diese Testkampagne ähnlich zur Version 2 Flügen fährt, dann erwartet uns erst eine Feuertestkampagne von Booster 19, bevor wir dann einen Full Stack sehen. Ja, im Starship-Programm waren wir ja schon öfter an dem Punkt. Wenn es soweit ist, also der Start von V3, steht da erneut eine Rakete mit noch nie dagewesenen Dimensionen und Leistungswerten auf dem Pad. Ob die Hardware Generation 3 dann endlich zum Durchbruch im Starship-Programm wird, das muss sich zeigen. Da in den Produktionszahlen derzeit an Chip 40 bis Chip 46 gearbeitet wird, würden grundlegende Designfehler zumindest sehr teuer werden. In der Starbase läuft ja aktuell ein gigantisches Ausbauprogramm. Auf den ersten Blick wirkt es da vielleicht eher unspektakulär, dürfte aber enorme Auswirkungen haben. Die sogenannte Air Separation Unit, eine Anlage zur Gewinnung von Flüssigsauerstoff und Stickstoff aus der Umgebungsluft, die wächst täglich weiter. Mehrere angelieferte Großkomponenten, darunter komplexe Rohrsysteme und geschlossene Stahlelemente, werden derzeit auf dem Gelände installiert. Der Hintergrund: mit dem steigenden Starship-Starttempo, da wächst auch der Bedarf an kryogenen Treibstoffen. Die neue Anlage soll diesen Bedarf künftig direkt vor Ort decken und die Abhängigkeit von externen Zulieferern reduzieren, was nicht zuletzt den Highway 4 auch entlasten wird. Bisher wurden die Flüssiggase ja mit Hunderten von Tanklastern angefahren. Bis es eine Pipeline für Erdgas gibt, muss das Methan aber auch weiter per LKW angefahren werden. Parallel zum Aufbau der Air Separation Unit laufen am neuen Pad 2 die Tests für das Fire X-System, was eine Explosion zündfähiger Gase unter der Startrampe in der Startphase verhindern soll. Das Bremer Raumfahrtunternehmen OHB positioniert sich als Anbieter für die geplante Konstellation der Bundeswehr. Gemeinsam mit dem Rüstungskonzern Rheinmetall bewirbt sich das Familienunternehmen um den Großauftrag der Bundeswehr. Das Volumen, das wird auf bis zu 10 Milliarden Euro geschätzt. Die OHB setzt dabei auf den Standortvorteil, da Technologie und Produktion dann vollständig in deutscher Hand liegen. Eine kleine Spitze gegen Airbus und Thales, beides mit Hauptsitz in Frankreich. Der Bund hat für die kommenden Jahre 35 Milliarden Euro für Raumfahrt eingeplant. Apropos Verteidigungsministerium, das deutsche Raumfahrt-Startup Polaris Spaceplanes, das hat von der Bundeswehr einen Auftrag zur Entwicklung und Erprobung eines wiederverwendbaren Hyperschallflugzeugs erhalten. Nicht so ganz überraschend, wenn man die Weltraumstrategie gelesen hat. Für viele erstaunlich war da nämlich explizit von Polaris die Rede gewesen. Das Hypersonic Test and Experimental Vehicle, HITEV, soll als zweistufiges horizontal startendes Raumflugzeug bis Ende 2027 seinen Erstflug absolvieren. Das Erststufen-Raumflugzeug, etwa so groß wie ein Kampfjet, kombiniert zwei konventionelle Jet-Triebwerke mit einem Aerospike-Raketentriebwerk und soll dann in der Endbauausstufe mit einer Raketenoberstufe auch Kleinsatelliten in die niedrige Erdumlaufbahn bringen können. HITEV wird künftig als Hyperschall-Testplattform für Forschung und Verteidigung dienen. Apropos Raumfahrt aus Deutschland: Nach dem abgebrochenen Start meldet sich ESA Aerospace mit einem schnellen technischen Update zurück. Das beim letzten Startversuch identifizierte Problem mit einem Druckventil, das wurde nach Unternehmensangaben vollständig behoben. Damit ist der Weg frei für einen neuen Startversuch der Mission Onward and Upward. Ein neues Startfenster für die Spektrum-Rakete eröffnet sich dann am 19. März. Ja, noch was hin bis zum ESA-Start. Dafür hatten wir diese Woche folgende Starts. Am Mittwoch, 28. Januar, da startete eine Falcon 9 vom Startkomplex 40 in der Cape Canaveral Space Force Station. An Bord war ein GPS-3-Navigationssatellit. Es war der 9. von 10 Satelliten dieser modernisierten GPS-Reihe für militärische und zivile Nutzung. Am Donnerstag, 29. Januar, da folgte eine weitere Falcon 9, diesmal von der Vandenberg Space Force Base in Kalifornien. An Bord waren 25 Starlinks. Am Freitag, 30. Januar, da hob von der neuseeländischen Mahia-Halbinsel eine Elektronrakete von Rocket Lab ab und brachte mit der Mission Bridging the Swarm den südkoreanischen Mikrosatelliten NeonSat 1A in eine sonnensynchrone Umlaufbahn. Er dient zur Erprobung einer künftigen Erdbeobachtungskonstellation. Am Freitag, 30. Januar, da startete eine Falcon 9 von Cape Canaveral. An Bord waren 29 Starlink-Satelliten. Übrigens, bei der Starlink-Mission von Vandenberg, da gab es ein bemerkenswertes Detail. Offenbar werden Starship-Hitzeschutzkacheln auf der Nutzlastverkleidung der Falcon 9 getestet. Deutlich sichtbar waren schwarze, hexagonale Strukturen, exakt jene Form und Farbe, wie sie auch beim Starship verwendet wird. Die Spekulation: ja, SpaceX simuliert gezielt die Vibration und den Luftwiderstand beim Start des Starships. Hier halt an der Falcon 9. Möglicherweise sollen neue Befestigungsdesigns oder Toleranzen für Kachellücken überprüft werden, ohne dass dann dafür ein kompletter Starship-Flug nötig ist. Unter den Kacheln in der Nutzlastverkleidung waren ja Starlinks. Apropos Starlinks: Das System aus bald 10.000 Satelliten, Tendenz ja steigend, wird zu Recht mit der Gefahr von Weltraumschrott und dem gefürchteten Kessler-Syndrom in Verbindung gebracht. SpaceX will jetzt Teil der Lösung sein und führt ein neues System zur Vermeidung von Kollisionen ein. Der Name Stargaze. Statt auf Radarsystemen am Boden setzt SpaceX auf die 30.000 Sternsensoren, die an Bord der Starlink-Satelliten eigentlich die Ausrichtung der Satelliten überwachen.
Angebunden an das Starlink-System beobachten diese Sensoren zukünftig rund um die Uhr andere Objekte im niedrigen Erdorbit und liefern so täglich etwa 30 Millionen Einzelmessungen. Das System erkennt dann selbstständig andere Satelliten, berechnet deren Bahnen und erstellt hochpräzise Kollisionsvorhersagen, und das in Minuten statt wie bisher in Stunden. Schon im Frühjahr will SpaceX diese Warnungen, sogenannte Conjunction Data Messages, kostenlos für alle Betreiber zugänglich machen. Wer seine Bahndaten einspeist, der bekommt Rückmeldungen über mögliche Zusammenstöße, auch mit Satelliten, deren Betreiber sich bislang nicht an einer Koordination beteiligen. Ziel ist laut SpaceX ein offenes, kooperatives Frühwarnsystem. Aber nicht nur SpaceX baut eine Megakonstellation, auch Amazon hat mit Atlas V, Falcon 9, Vulcan und New Glenn nun 4 Startkapazität für seine LEO-Konstellation an der Hand. Dazu kommen wird dann voraussichtlich jetzt am 12. die Ariane 6. Der Countdown für den Premierenflug der Ariane 6.4, also der bisher stärksten Variante mit 4 Feststoffboostern, läuft. In Französisch-Guyana, da wurden jetzt alle 4 P120 Feststoffbooster zur Startrampe gebracht. Sie bilden das Antriebsquartett, das beim geplanten Liftoff dann den Großteil des Schubs liefert. Die zentrale Hauptstufe der Rakete, die steht bereits auf dem Launchpad. Nun folgt die Integration der Feststoffbooster. Gestartet werden soll dann der erste der 18 Flüge für Amazons LEO-Internetkonstellation. Für 16 dieser Flüge ist sogar noch eine stärkere Version der Ariane 6 geplant. Apropos Amazons neue Satelliten. Die Amazon LEO-Satelliten, die überschreiten laut einer neuen Studie deutlich die Helligkeitsgrenzen, die die Internationale Astronomische Union IAU als noch verträglich für astronomische Forschung empfiehlt. Obwohl die Satelliten in 630 Kilometern Höhe für das bloße Auge meist nicht sichtbar bleiben, waren in rund 25% der knapp 2000 analysierten Aufnahmen helle Reflexionen messbar, insbesondere während der Dämmerung. Die Studie lobt allerdings Amazons Dialogbereitschaft mit der Forschungsgemeinschaft. Technische Maßnahmen wie reflexionsarme Oberfläche oder optimierte Satellitenausrichtung, die werden bereits umgesetzt. Dennoch, mit über 3200 geplanten Einheiten in der ersten Ausbaustufe könnte auch Amazons LEO künftig ein ernsthafter Störfaktor für die Himmelsbeobachtung werden und reiht sich damit eine wachsende Liste von Megakonstellationen, die Wissenschaft und Sicht auf das All verändern. Blue Origin hat das sogenannte Soft Capture System seines Blue Docking Systems erfolgreich getestet. Das System, das soll sowohl für den Crew-Lander Blue Moon als auch für die geplante Raumstation Blue Reef zum Einsatz kommen. Getestet wurde unter realitätsnahen Bedingungen in einer 6-Achsen-Testanlage der NASA. Die Tests bestätigen erstmals die Funktionalität des später unter Druck stehenden Systems in flugähnlichen Szenarien. Dabei erfüllt es die Anforderungen des internationalen Docking-Systems, den auch die ISS an 2 Ports nutzt, als auch die chinesische und die geplante indische Station, sowie dann alle kommerziellen Stationen. Ja, Blue Origin hat ja viele Eisen im Feuer. Mit seiner neuen Plattform Blue Ring will Blue Origin den Zugang zu den inneren Regionen des Sonnensystems revolutionieren. Die Rede ist von Mars, Mond und hohen Erdorbits. Ermöglichen soll das ein hybrides Antriebssystem aus solarelektrischem Antrieb mit hoher Treibstoffeffizienz und chemischem konventionellen Antrieb mit WUMS. Auf diese Weise sollen sowohl sanfte Bahnwechsel als auch kräftige Schübe ermöglicht werden. Mit bis zu 13 Nutzlastports und über 4 Tonnen Transportkapazität richtet sich Blue Ring gleichermaßen an Wissenschaft, Verteidigung und kommerzielle Missionen. Integrierte Services wie Kommunikation, Stromversorgung, Datenspeicherung und Onboard-Computing machen die Plattform zu einem vollwertigen Missionshub. Selbst hochkomplexe Vorhaben wie ein Mars-Telekommunikationsnetzwerk sollen so erschwinglich werden. Blue Origin positioniert sich damit als Infrastrukturanbieter für das gesamte Sonnensystem und denkt deutlich über den niedrigen Erdorbit hinaus. Ja, Raumfahrtantriebe sind ja extrem treibstoffsensitiv. Eine physikalische, sehr effiziente Lösung ist das Trennen von Energieerzeugung und Stützmasseauswurf. Die NASA hat nun ein neues Kapitel in der Entwicklung nuklearer Antriebe für den Weltraum aufgeschlagen. In Huntsville absolvierte ein vollmaßstäblicher flugähnlicher Testreaktor über 100 sogenannte Kaltdurchläufe ohne aktive Radioaktivität, aber unter realitätsnahen Betriebsbedingungen. Ziel: den Strömungsverlauf des Treibstoffs durch das Reaktorsystem analysieren. Nach erfolgreichem Test ist das System technisch einen gewaltigen Schritt näher an die Raumfahrtanwendung gerückt. Das Projekt ist Teil des NASA-Programms für Technologiedemonstration und das erste Testmodell dieser Art seit den 60er Jahren. Nukleare Antriebe, die könnten der Gamechanger für die Tiefraumforschung werden. Wen das Thema mehr interessiert, zur nuklearen Antrieben, da habe ich eine Technik-Episode gemacht, die verlinke ich euch unter dem Video. Mitten im frostigen Januar hat Rocket Lab die Fairing-Komponenten seiner neuen Neutron-Rakete erfolgreich zum Startplatz nach Virginia geliefert. Die ungewöhnlich konstruierte Nutzlastverkleidung namens Hungry Hippo bleibt beim Flug an der Rakete ein Alleinstellungsmerkmal im Vergleich zur Konkurrenz. Statt der üblichen Abtrennung öffnet sich die Nutzlastverkleidung muschelartig, entlässt dann die Oberstufe samt Nutzlast und schließt sich dann wieder und wird dann zur Erde zurückgebracht.
Dies soll die Wiederverwendbarkeit des Gesamtsystems verbessern. Während die Fairings bereits am Startplatz auf Tests warten, ist der Zeitplan der gesamten Rakete nach einem Drucktestfehlschlag der ersten Stufe ja ungewiss. Rocket Lab hatte eigentlich einen Erstflug für das erste Quartal 2026 angepeilt. Die Ankunft von Hungry Hippo, die markiert dennoch einen sichtbaren Fortschritt auf dem Weg zur Neutron-Premiere. Auf dem Weg zum Erstflug auch Spanien, dort nimmt die Miura 5 vom PLD Space Form an. Derzeit entstehen gleich 2 Qualifikationseinheiten der neuen kleinen Rakete. Die Entwicklung läuft auf Hochtouren, Triebwerke, Avionik, Software und Steuerungsalgorithmen, die durchlaufen aktuell parallel laufende Qualifikationskampagnen. Ebenso die Infrastruktur schreitet voran. In Spanien wird das Bodenequipment für den Launch gefertigt, das dann bald für Tests nach Französisch-Guyana gebracht wird. Dort bereitet man aktuell den Boden für den neuen Startplatz vor. Ein riesengroßes Dankeschön geht an alle Unterstützer dieses Kanals. Euer Beitrag, der macht diesen Kanal überhaupt erst möglich. Ja, die YouTube-Werbeeinnahmen, die würden allein nämlich nicht ausreichen, um den Kanal zu betreiben. So gibt's aber einen kleinen, aber feinen YouTube-Kanal auf Deutsch, der sich ausschließlich mit Neuigkeiten aus der Raumfahrt befasst. Ihr gebt mir die Freiheit, Themen gründlich zu recherchieren. Ihr sorgt dafür, dass die Menschen über Raumfahrt informiert werden und dass Raumfahrt noch mehr Menschen begeistern kann. Danke, dass ihr Teil dieser Mission seid und diesen Kanal mittragt. Ich danke euch im Namen des gesamten Teams von Senkrechtstarter, aber auch im Namen aller Zuschauer, die euch ja diesen Kanal verdanken. Wenn auch du aktiv mithelfen möchtest, den deutschsprachigen Raum für Raumfahrt zu begeistern, genau, teile meine Videos, sprich mit Menschen über Raumfahrt und darüber, was dich daran begeistert. Ja, und wenn du die Arbeit von Senkrechtstarter direkt unterstützen möchtest, freuen wir uns natürlich über eine direkte Unterstützung, über eine Kanalmitgliedschaft. Durch deine regelmäßige monetäre Unterstützung bleibt der Kanalbetrieb auch in Zukunft gesichert. Den Link zur YouTube-Kanalmitgliedschaft, den findest du unter dem Video. Als kleines Dankeschön bekommen ja alle Schutzengel die Senkrechtstarter-Videos vorab und werbefrei. Vielen, vielen Dank. Komm, wir schauen noch schnell auf die Starts der kommenden Woche. Am Montag Soyuz 2.1a mit geheimer Nutzlast für das russische Militär. Ebenfalls Montag SpaceX von Vandenberg 25 Starlinks. Am Dienstag Cape Canaveral 29 Starlinks. Am Freitag erneut von Kalifornien 25 Starlinks. Ja, und dann am Samstag, da soll ja theoretisch das Startfenster für Artemis 2 öffnen. Bevor die Wet Rest Rehearsal nicht abgeschlossen ist, da müssen wir uns da, glaube ich, noch nicht an einem Tag aufhängen. Ebenfalls für den Samstag angesetzt weitere Starlinks von Cape Canaveral. Ja, das war's schon wieder mit den Raumfahrt-News. Ich hoffe, so provisorisch aufgenommen, das war in Ordnung, sonst hätte ich es ausfallen lassen müssen. Ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Mal. Immer schön senkrecht bleiben, Daumen auf.